bissel. Ja, Erfahrung sammeln. Tja, aber was machen wir denn jetzt noch? Ja, im Moment hängen mer fest. Den Lurker kann man noch nicht besiegen, weil der noch zu mächtig ist für uns. Nee, der. Pass auf deinen Rücken auf. Kann ich da mal vorbei? Der weiß auch nichts Neues. Ja, dann laufen wir wieder zurück, weil noch können wir nicht viel machen. Was machst du hier? Ich arbeite für den Reislord. Hast du Arbeit für mich? Wir sprechen uns noch. Manche lernen eben gar. Ich halte mich da lieber raus. War nicht besonders schlau. Du siehst aus, als wenn du etwas Sumpfkraut haben wolltest. Hast du was? Ich nehme einen Stängel für 10 Erz. Kannst jederzeit wiederkommen, Bruder. Ja, unser Kraut kriegen wir los. Ich habe ein bisschen Sumpfkraut dabei. Willst du was? Klar, hier sind 10 Erz. Gib her. Wenn du mal wieder was hast, komm vorbei. Willst du etwas Sumpfkraut? Ich geb dir 10 Erz dafür. Hier. Wenn du mal wieder was loswerden willst, komm zu mir. So, der braucht nix. Der hat schon. Oder? Hi, ich bin neu hier. Und? Ja, ich glaub, da laufen wir noch nicht hoch. Da, den Weg werden wir später wählen, wenn wir mächtiger sind. Aber da probieren wir unser Glück. Ja. Hat prima geklappt. Stufe höher. So, wir haben wieder 10 Lernpunkte. So, jetzt machen wir den einen Vogel noch nieder. Ach, und nochmal. Eine Höhle. Aber ich glaub, wenn wir da hingehen, werden wahrscheinlich Banditen sein, dann Was zum Teufel machst du hier? Dann prügeln die uns und jetzt werden wir auch sofort die Flucht ergreifen. Ja, die knüpfen uns später vor, genau wie die Fliegen. Wir sind im Moment noch nicht mächtig genug, um die zu erledigen. Ich glaub, schaffen wir die schon, oder? Rohes Fleisch. Können wir das essen? Ja, rohes Fleisch haben wir ja genug. So, probieren wir unser Glück, oder jetzt? Jetzt ist sie weg, ja. Ja, also kämpfen müssen wir jetzt eh mehr, weil sonst kommen wir nicht vorwärts. besten halten mer uns immer noch an die Scavenger. Die sind so noch die mer am einfachsten besiegen können.